Der frohe Wandersmann von Josef von Eichendorf Gelesen für LibriVox.org Wem Gott will rechte Gunst erweisen, Den schickt er in die weite Welt, Dem will er seine Wunder weisen, In Berg und Wald und Strom und Feld. Die Trägen, die zu Hause liegen, Erquicket nicht das Morgenrot, Sie wissen nur von Kinderwiegen, Von Sorgen, Last und Not um Brot. Die Bächlein von den Bergen springen, Die Lärchen schwirren hoch vor Lust, Was sollt' ich nicht mit ihnen singen, Aus voller Kehl und frischer Brust? Den lieben Gott lass' ich nur walten, Der Bächlein, Lärchen, Wald und Feld Und Erd und Himmel will erhalten, Hat auch mein Sach aufs Best bestellt. Ende von Der frohe Wandersmann Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Claudia Salto Gelesen von Claudia Salto